Hallo Papa. Ich bin abgehauen. Ciao. Hi. Gib die her. Mann. Sie haben mich nicht reingelassen. Das kann doch nicht sein. Mich haben Sie nicht reingelassen. Machen. Was muss ich nicht machen? Mann! Ich auf diesen Partys bei den reichen Schnöseln zum Affen machen lassen. Mann! Sie haben mich nicht reingelassen. Ist gut. Oh God, who is she? Okay, I move away, and the first thing you do is have someone else move in here. What, was she waiting in the fucking wings or something? Amber. Don't call me that. I don't get No, you can't talk to me like I'm a person. I'm clearly nothing to you.